Ja, Freunde, auch heute geht's immer weiter, stets heiter, zurück bei Tears of the Kingdom. Wir können hier uns noch ein bisschen aufwärmen und so, ja, gar kein Thema, aber ich will mich jetzt doch langsam aber sicher mal ein bisschen in die Hufe begeben, beziehungsweise ein bisschen vorwärts machen hier. Wo ich also schon irgendwelche Gegner sehe, nicht nur die dort, sondern auch die in der Mitte dort. Alles Gelee, dankeschön. Ja, die Einhänder sind und bleiben doof, das heißt, ich muss mal ganz kurz umswitchen. Und nervst mich, Alter! Da drüben nervt's auch. Eis-Exelforce-Schwanz, okay. Und Horn. Ja, eben, du musst eh neue Waffen herstellen. Muss man den ganzen extra Herzen, wa? So, Fresse halten. Wir brauchen neue Einhänderwaffen, definitiv. Ich gucke mal ganz kurz Materialien, vom Stärke-Dingsbums her. Was aber da aktuell an Waffen selber sind auch nicht gerade die stärksten, also will ich da Königs 2, da können wir zwar mal mit so einem krassen Teil fusionieren. Moment. Ja. Könnte mir gefallen. So, dann haben wir die scheiß Dinger. Ne, komm, die waren einfach am Boden, kein Bock drauf. Mach dann hier, was mache ich draus? Mal 2 Stück mit. Ja, ne, Bogen würde ich jetzt eigentlich nicht haben. Dankeschön. Nein! Ja. So. Hätten wir das auch. Dann habe ich ja noch hier eine Sonanium-Lanze. Auch die kann man ganz kurz machen. Natürlich mit irgendwie einem Sonanium-Ding kann man hier nicht nehmen. Das ist nicht gerade die größte Power, aber hey. Für den Anfang wird es reichen. So. Der Ring ist mir gerade auch egal, wenn ich ehrlich bin.
Ernsthaft. Sehr Anhänger, muss er zugeben. Sehr Anhängler. Hätte ich so jetzt nicht gedacht. So. Das Ding sieht auch wieder so seltsam aus. Ah, dieser... Fliegt der hier vorne rum? Ich hoffe mal nicht. Sonst hau ich hier ab. Nehme einen anderen Weg. Ist aber nichts hier, wa? Der fliegt wirklich hier vorne rum. Wer ist das Viech? Frostgyrok. Kriok. Oje, oje. Ich habe in einem einen Konklusion haben wir so ein Donnerviech gesehen, da ist das Eisviech, aus dem Trailer kennen wir das Feuerviech. Ja, eine rosige Aussicht, ne. So. Nein, nein. Klingeln eines Horns für Beehren, Klingeln eines Horns. Achso, der andere wollte irgendwie eine Flöte, die will jetzt ein Horn haben. Wenn es richtig Horn nicht drauf ist oder was? Ich habe das Gefühl, zu dem Turm komme ich nicht so einfach ohne weiteres. Ich habe das Gefühl nicht los, dass ich hier irgendwie in einer Sackgasse bin. Alles klar bei dir? Kennst du die? Ja. Irgendwo eine finden soll. Da unten ist eine. Weiter unten vor allem. So, na, da muss schon das von hier von der Region sein, weil jetzt, wo ich näher komme, sieht es auch irgendwie relativ nahe aus. Also mehr oder weniger zumindest. Oh, das ist nochmal ein Schrein. Entschuldigung. Ist hier von einem Weg oder was? Ich habe langsam das Gefühl, das Ganze jetzt besteht nur daraus, dem Typen zu helfen. Das war so aber nicht geplant. Hä? Da war gerade einer. Hey, so ein Monsterlager, super. Oh mein Gott, ey, so. Gehen wir die hier nach vorne. Ah, da vorne ist eine Glyphe. Okay, gleich nach vorne. Das Pferd so.
glaube, das Pferd hasst mich irgendwie. Weiß auch nicht. Bin ein bisschen zu ungestüm. So. Sitz, passt, hat Luft. Und auch nicht. Hä? Also. Soll das ein Scherz sein? Wieso fällt es jetzt in die Richtung? Sag mal. Wenn es weitergeht, machen wir es gleich ganz anders. So. Jetzt wird er so gestützt. Dann stütze ich hier noch auf die Seite. Das Pferd dann vermutlich auch so von wegen, ah, jetzt ist er komplett hinüber. Oh. So. Also jetzt kannst du gar nicht umfallen. Siehst du, Held. Und ich habe mir sogar eine provisorische Hütte gebaut. Ding, ding. Kälte-Eisangriff. Okay, kann man natürlich immer gut gebrauchen. Vor allem hier in der Nähe. Kumpel, wir hauen ab. Also ein normales fliegendes Vieh, war mit so einem Gegner dran oder so, okay. So. Da ist eine Glyphe. Finde ich jetzt hier irgendwo noch ein bisschen Wasser, da muss ich wieder mit einem Zeppelin nach oben. Beziehungsweise Heißluftballon. Oh, der schneit es kaum noch. Das ist ein großes Ding hier. Ah ja. Das war nicht geplant. Ja. Dieses Eisvieh, dem will ich lieber noch nicht begegnen. Vermutlich mit genug Skills könnte ich ihn wohl schlagen, aber mein, der fliegt. Will ich ihn da oben kriegen. Das war doch relativ einen starken Bogen. Wäre sicher nicht so schlecht. Feuerpfeile vermutlich, hätte ich sogar. Genau, andere Pfeile. Ja, man sieht hier schon. Ich glaube, ich bin hier echt falsch. Falsch in dem Grund, weil ich hier nicht glaube, dass es irgendwie einen richtigen Weg gibt zu dem Turm da oben. Das heißt, ich muss wohl an der anderen Seite dahin. Ah, eine Karte. Ich gebe alles für eine Karte. Der
Der Schrein da oben hilft mir jetzt auch nicht so viel. Da war wohl irgendwas. Okay, kommen wir vielleicht rein oder ist sonst irgendwas einfach hier geschmolzen quasi? Brockwilli ist hier geschmolzen, krass. Irgendwie auch cool. Da geht's nochmal weiter. Da kommen wir zu dem seltsamen Ding. Ja, okay. Aber ist auch kein Turm. Ich frage mich halt, der Turm, den ich hier gesehen habe, ist es wirklich der Turm von dem Gebiet oder wäre es schon von dem Gebiet hier? Hä? Was ist hier los? Personalspuck oder was? Ja. Das Teil eines Gebildes, so wie es aussieht, hä? Und das hier können Schlitten sein oder was? Ja. Ein Sunau-Schlitten. Quasi. Warum auch nicht? Du, du, du. So. Ich will zu meinem Freund. Ach, du schon wieder. Wo ist er? Ah, mal meinen Freund getrennt. Ja, das ist doch scheiße, Mann. Ich sehe ihn gar nicht. Ernsthaft? Das ist... Du bist der von dort. Ja, leck mich, ey. Nie im Leben. So. Was sag ich jetzt mit dem Turm? Ich markiere ihn einfach mal. Ist er noch in dem... Der ist noch in dem Gebiet. Scheiße. Aber ich habe das Gefühl, ich komme von Hebra, also vom Dorf der Oni aus, besser gesagt, viel besser dahin als von hier aus. Also kann man natürlich auch täuschen. Ah, schade, der hatte keinen Deckensprung auf. Ja, von unten so aus, als würde das gehen. Ja, da ist Eis, da kann ich nicht hochklettern. Keine Chance. Habe ich nicht irgendwie etwas Rutschfestig oder sowas? Heißt das, glaube ich. Plötzlich ein Regenschauer. Ja, es regnet ja nicht. Obwohl ich irgendwie nass bin, oder? Tropfen. Also, wir können es mal testen, ob wir so hochkommen. Nee, wa? Ist nicht dasselbe. Das ist Eis und deswegen klappt es ja nicht. Okay, das ist doch doof. Man hat unten überall Eis, das heißt, wäre vielleicht ein Hinweis darauf, dass ich irgendwie hier ja quasi wie mich hineinbegeben kann, indem das auch wegschmelze. Aber ganz ehrlich, nee. Ich glaube, das bringt hier von hier aus nichts, weil auch wenn ich es jetzt irgendwie doch auf die andere Seite noch irgendwie hochschaffen sollte, ich glaube, da
Das ist eine Herkulesaufgabe, ganz ehrlich. Bis ich da mit dem Turm bin, meine ich halt. Weil ich muss da wohl irgendwie hochklettern und alles zu Fuß gehen. Nee, komm, dann machen wir es anders. Und zwar, genau, eigentlich soll ich ja gemäß Quest dahin, dann machen wir das einfach mal. Zu dem Tempel, dann gehe ich mal straight darüber. Wenn ich sehe, es klappt, ist cool. Wenn es nicht klappt, weil eben vielleicht wegen der Schlucht oder sowas, wenn es irgendwas nicht klappen sollte, gehen wir doch erst einmal zu den Orni direkt und gucken mal, was dort los ist. Ja, es wird Nacht, ich merke schon. Ist doch eh hier die Todbringer-Schlucht, oder? Ne, warte mal, die war weiter vorne, stimmt. Der vergessene Tempel. Waren wir damals schon bei Breath of the Wild schon mal hier? Oh, ist noch ein netter kleiner Krog. Ja, aber darüber schaue ich jetzt von hier aus nicht mehr. Das stelle mir gerade ein bisschen schwierig vor. Man, theoretisch mit Klettern könnte es klappen. Naja. Okay, ich habe es ein bisschen unterschätzt, muss ich zugeben. So. Fünf Fallverbrauch für sowas. Ja, du mich auch. Tschüssi. So, wäre das gemäß der Hauptquest, dass jetzt Impo uns dort erwartet, oder wie, oder was? Oh, ich vermisse Rivalis Fähigkeit, ey. Die wäre jetzt hier echt praktisch, hochzukommen. Wobei andererseits, wir haben einen Deckensprung. Impa ist wohl schon da. Auch weiter hoch. Bin jetzt zu hoch. Ah ne, hier. Gut, Impa ist es zwar nicht, aber ein anderer Typi. Impa. Oh, du bist ebenfalls hier.
Von Tiefen des Tempels verschwunden. Okay. Die Tränen des Drachen. Müsste das Spiel eigentlich heißen Tears of the Dragon, oder? Diese Störung bringt nicht viel. Was nicht der Ort, wo früher mal alles voller Wächter war? Irgendwie so im Kopf. Ich bin aber nicht mehr sicher, ob es derselbe Ort war. Knochenbockbogen. Mhm. Weil ich eigentlich keinen Bock habe, gegen die zu kämpfen. Trotz Bockbogen. Ich würde eigentlich lieber gerne vorbeischleichen, wenn ich ehrlich bin. Ja, hat der für eine Stärke, oder so ein 7er. Hier ist Impa auch nicht. Oh, da vorne ist ein Schrein, cool. Ist er direkt zum Schrein gegangen? Wohl kaum, oder? Ja, da unten wäre was. Ein Soldatenbogen. Schon besser. Jetzt kommen langsam die guten Waffen. Sag mal, wie ist Impa eigentlich hier vorbeigekommen? Warum liegen die Waffen der Gegner hier einfach frei herum? Knochenbockschild. Klingt so, als gäbe es gleich massig Ärger. Gehen wir hier Stück für Stück nach oben, wa? Also sowas ist Deckensprung echt genial. Kannst sagen, was du willst. Kannst du mögen oder nicht mögen. Was doch ein bisschen sehr fancy ist. Andererseits, wenn im Spiel auch irgendwie so Scheinwerfer, Raketen und so, also, naja, Science Fiction ist schon da. Fehlt nur das Laserschwert. So, hier ist die auch nirgends. Ebenfalls nichts. Aber da vorne ist sie. Direkt vom Schrein zu. Ah, praktisch. Und trotzdem, ich frage immer noch, wie kam sie hier vorbei? Mayu Usuyu Schrein. So. Aktiviert ihr das schon mal. Wo kann es nur sein? Impa? Ah. Mhm. War da drin vermutlich, war. Oder im Schrein selber. Wäre irgendwie krass, wenn es hier drin etwas gäbe. Ja, aber klar, nachher, da werden wir nicht dran vorbeikommen, dass der Dach mal direkt zu einem Ornimus. Allein schon wegen dem Tempel dort. Kombinationsgabe. Habe ich nicht? Hilfe? Da geht es um Logik. Ah, es geht um Logik. Logische Kombinationsgabe. Okay, die habe ich doch.
Kinderspiel, Freunde, Kinderspiel. In sowas bin ich eigentlich recht stark. Aber recht stark, was macht denn der dort? Oh ne, so ein Flammenkumpel. Man spielt nicht mit Feuer, das weiß man doch. Gut, ich meine, normale Konstruktbögen, die habe ich eh schon zuhauf. So, und hier ist schon das Fertige. Das wird aber lustig. Erstmal noch eine Truhe da hinten, habt ihr doch gesehen. Denn ich kann die Dinger hier auch miteinander kombinieren. Was ich jetzt gerade gemacht habe, war ein bisschen doof. Naja. Klappt trotzdem. Zeitweilig unbegrenzt. Sehr gut. Hat man gerne. Also. Ich würde es gerne von oben her betrachten. Ich meine, der ist auch in sich geschlossen. Ne? Also 3×3 ist ein 9er Würfel. Okay. Dann was haben wir hier? Boden ist alles schon voll. Okay, das heißt, ich muss das gar nicht mehr beachten. Ich muss eigentlich nur noch 2 in die Höhe mit allen. Dann gucken wir, was ich hier für einen habe. Ich habe den um die Ecke. Da der aber um die Ecke geht, ist eigentlich klar, der kann eigentlich... Entweder könnte er hier sein, ne, da wäre eine Option. Oder er ist direkt da drin. In der Ecke. Aber hier vorne kann er nicht sein. Das heißt, ich habe da schon mal einen Vorteil, weil hier vorne kann es dementsprechend eigentlich sogar nur der hier sein. So. Das wäre jetzt ungefähr so eine Idee, wie es funktionieren könnte. Man sieht aber schon hier, dass daraus wird nichts. Okay. Ist doch kein Problem, wir sind noch voll dabei. So, theoretisch könnte man den so auch bauen. Nee, so klappt's nicht. Warte mal, der ist immer gleich, wa? Sprich, er ist immer so, auch wenn ich ihn jetzt irgendwie so drehe. Dreht sich immer in die linke Richtung. Okay, okay. Wenn ich den jetzt so hätte. Und den so in die Ecke versetze. Dann passt's. Oh, das sah gar nicht so schräg aus. Von denen redet es nicht gerne mehr. Muss ich ehrlich gesagt zugeben. Aber gut, hier drin war jetzt auch keine Geoglyphe, also das hat sich insofern auch verabschiedet. Die Theorie zumindest. Aber könnte schlimmer sein. 3 Segen, so nochmal 1 und ich kann nochmal ein Herz regenerieren, weil ich glaube eben, ich gehe jetzt mit auf die Herzcontainer. Ausdauer bisweilen aber gar nicht mal so schlecht, damit 2 weiteren, also schon mal gut angefühlt. Weil ich natürlich gerne 2 komplett volle Dinger hätte, Ausdauer.
Also schon 2/3 der kompletten Ausdauer, die man überhaupt im Spiel haben kann. Ich nehme an, es sind wieder mal 3 Stück. So, Geoglyphe, Hinweis auf Geoglyphe. Warum haben wir das Gefühl, dass ich hier bald einen Gegner treffen werde? Bestattete Göttin? Wieso ist die umgekippt? Die stand in Breath of the Wild aber noch. Jetzt kannst du keinen Segen mehr erteilen oder was? Drin jetzt eine Kammer? Ich frage mich, ob die theoretisch bei Breath of the Wild auch schon angedacht gewesen wäre. Die Kammer hier. Aber eher weniger. Was ist das denn? Sieht nach Sonai-Bauwerken aus. Ich hatte gerade spontan zuerst daran, okay, das sind irgendwie so eine Art ein Rad im Kreis aufgestellt und dachte irgendwie an ein paar Weise. Zum Beispiel aus Queen of Time zum Beispiel. Ja, faszinierend ist es schon mal, aber ich kann einfach mal speichern. Das ist auch nicht, brauchst du irgendwie Wasser hier oder was? Eigentlich sieht es nachher aus, braucht es irgendwie Energie. Es geht hier eh nochmal weiter. Das sieht aber interessant. Warte mal. Ah, die Geoglyphen, wo die überall sind. Welche? Doch, den haben wir gerade vorhin gesehen. Die auch. Das ist halt der Tempel, da macht es mir keinen Sinn. Da haben wir Sieht ein bisschen aus wie Ganondorf. Was vielleicht irgendwie die ursprünglichen Weisen? Der Völker oder so? Das ist das Master Schwert. Was ein bisschen seltsam aussieht. Oh, das ist ein Nintendo Switch. Nein, das ist purer Pad. Oder gut, von damals müsste eigentlich der Schika-Stein sein. War nicht das purer Pad. Faszinierend. Hier an den Wänden sind dieselben, wa? Das soll eher, ich glaube eher das hier soll Gandalf darstellen, war von der Geoglyphe her. Das ist so eine Art Tomoe-Symbol, hä? Okay, faszinierend. Aber scheinen wir im richtigen Ort angekommen zu sein. Ich würde sagen, da schauen wir uns nächstes Mal genauer an. Da wird sicher wieder irgendwie was getriggert werden, eine Cutscene, eine Erinnerung oder was auch immer. Huch, da kommen wir sogar hoch, okay. Also da gibt es noch ein bisschen was zu entdecken, bestaunen, da geht es auch raus. Ich nehme an, mal wieder runter, segeln wird uns Impa schon empfangen. Die dann sagen, oh Mike, was ist denn da entdeckt? Da ist auch noch irgendetwas. Oh ja, oh ja. Das sieht mir doch ein bisschen speziell aus. Also ich meine, das wird halt dieser Rauru sein, der erste König von Hyrule. Also quasi halt einer dieser Sonau. Das Tempel. Irgendwie auch mit ein paar Tränen, so wie es aussieht. Aber Tränen haben wir überall. Ich meine, der Shika-Auge hat ja überall Tränen. Was das sein soll, keine Ahnung, irgendwie ein Monsterviech oder sowas. Das ja eigentlich auch, dem irgendwie Ganondorf seiner ersten Form. Das könnte vielleicht Königin Sonja sein. Die wir, weiß gar nicht mehr, vorvorletzte Folge gesehen haben.
Bin ein bisschen unschlüssig. Und ja, wenn man sagen von der Stelle, danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal zurück bei Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Und mal gucken werden, was das hier für Überbleibsel sind und natürlich auch, was dieses ja, irgendwie Master-Schwert im Sonau-Style, was damit eigentlich so auf sich hat, wa? Bis dahin, ciao zusammen.